Yo, what up, YouTube? Heute sind wir auf dem Kreuzacker in Leuzigen für ein Cup-Halbfinale von Solothurn. Wer spielt? Leuzigen Leuzigen. Gegen Iliria, kann das sein? Viertliga gegen Zweitliga auf einem, ja, ich würde jetzt sagen Rotzplatz, aber es ist eigentlich ein schöner Platz. Mal schauen, wie das kommt. Ja. Jetzt hat sie ganz verwünscht, Baran. Wie viel wird's heute? Wie viel wird's heute? Wie viel? Ja. Das wird ein spannender Match, Bro. Würde ich sagen 3-1 Iliria. 3-1 Iliria. Was ist deine Prediction heute? 4-1 Iliria. Das Video auf OnlyFans? Du bist jetzt im Vlog drin. Nein, Wie wirklich. Viel wird's heute? Ich sage 3-2 Iliria. Wird spät entschieden? Ich denke, Iliria wird früh in Führung kommen. Dann kommt sich Leuzigen führen. Aber ich denke, am Schluss wird Iliria noch einen machen. Grüezi wohl, sind Sie nicht der vom Kordisch FC? Oh, grüezi wohl, ja genau, der bin ich. Wie viel wird der Match heute? 4-1 für Iliria. Würdest du sagen? Wer ist dein Lieblingsspieler auf dem Platz? Nicola Drittibach. Ich gehe Nicola Drittibach. Drittibach. Der hat übrigens mal in einem Cup-Final drei Penalties gehabt. Ich wollte es nur gesagt haben. Ist dein Finger nicht im Bild jetzt? Ah, das ist gut. Fitu! Fitu! Komm mal! Ja, wie lange noch? Was? Eins darf ich Salo? Ja! Jawohl, ja! Das ist die Kombination. Was geht? Aber eigentlich kann ich heute neutral bleiben, aber weißt du, wenn ich darf zünden, dann zünde ich. Aber das Problem ist, dann ist auf Video, ich bekomme keinen Bus, oder? Von wem? Ja, von dir. Wir grüßen unseren Kollegen Claudio Tadej. Claudio, Legende! Hey Otto, es filmt gar nicht. Es filmt gar nicht. Spaß, Spaß, Spaß. Also, das ist die gefährliche Sache heute. Wir machen das alles ganz sicher. Wir zeigen euch, wie das sicher funktioniert. Er tut dann anzünden, weil ich habe Angst anzuzünden. So! Ja, was ja, hat mir gesagt so! Nein, so, hast du gesehen, schon fast bin ich gestorben. Iliria und Leuzigen sind ready. Vito ist auch. Ukrainische Flagge für Ukrainer. Hier für Was ein Erlebnis, hä? Das hat man auch nicht jedes Jahr in Solothurn. Ich sage dir. Wow, bitte, das mal höher gemacht, hä? Hast du mal höher gezündet? Hopp, Nicola! Hey, du kannst abmachen. Ja, das höher gemacht. Ja, das höher gemacht. Für die Umwelt wird das alles so super entsorgt. Gell, Fitu? Gehen wir die anderen suchen. Ah, wie viel sagst du? Was wird's heute übrigens? Ja, nicht ich will das Resultat. 4-1. 4-1. Für Leuzigen? Oh, ich gemeint, du bist für Iliria. Ich gehe immer von uns davon aus. Ah, schon. Wollt ihr auch noch sagen, wie viel wird heute? 5-1 für Iliria. 5-1 für Illyria. Schon hoch, schon hoch. Ich sage, es gibt ein 3-0 für Illyria. Ah, müssen wir still sein? Still, psst. Psst, eine Minute. Für wen? Ich weiß nicht, für dich. Wir schlägeln nicht. Ich glaube, das ist für den von Dings. Leuzigen. Der Schiri, der gestorben ist. Ja, Iliria ganz klar Top-Favorit heute. Aber man weiß nie im Cup, Mann. Mal schauen, Chris ist schon oben. Brandon, Brandon, Brandon. Wie viel wird's heute? Bro, ich kann denken. Ey, Mann. Bro, ich weiß immer, wer ist, Bro. Ich bin offen und ehrlich, Bro. Bro, Zweitliga wird die putzen, Bro. So, und das Spiel hat angefangen. Oh! Leuzig das erste Mal. Gegnerische Hälfte. Fans sind auch rum, aber hure viele Leute, muss man sagen. Da kommt schon zu der ersten Aktion im 16. von Leuzigen für Iliria. Aber alles noch geklärt. Hey, ich merke gerade, so Lichtverhältnisse können das Problem werden. Leuzigen das erste Mal hier. Oh. Leon Perforti habe ich übrigens damit halb Juniorenzeit gespielt. Ein riesen schneller Spieler und so. Das heisst, wenn es irgendwelche Scouts gibt, hier, merkt euch den Namen. So, erste Ecke für Leute, was sagst du? Ja. Oh, kurz! Der kommt kurz, der ist frech. Das geht ey. Und da jetzt. Ja, Iliria hat noch Mühe mit dem Platz. He? Oh. Rot, rot. Alle Nico! Unser Goalie. Oh. Hey, aber der Schuh spielt ja. Er spielt jede Baulänge. Ah, macht's gut. Ich weiß nicht, wie ich das so. Da wird schnell umgeschaut, aber unter Druck. Spielt er nicht raus. Schön gespielt, Leuzigen. Ah. Ich frage mich, wie lange es geht, bis es das erste Mal klopft. Egal auf welcher Seite. Die erste Grosschance für Iliria. Penalty? Hey, hey, hey. Hey, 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 da liegen zwei am Boden. Ui, ui, ui. War? Ich habe es aufgenommen. Aber ich habe es sehr schlecht aufgenommen. Was ist mit 200 Steinen? Sag mal, wann gibt es 200 Steine? Wenn ich Flitzer mache, 200 Schutz. 200 Schutz, wenn er einen Flitzer macht. Aber er macht es nicht. Er traut sich nicht. Er traut sich nicht. Was willst du ohne Hose? Nein, nein, nein. Kann ich auch ohne? Jetzt, ich rufe. 50 Stutz, wenn jetzt Blitz ist. Das sollte eine Penalty geben. Go! Nein! Oh mein Gott! Potenzielle Penalty nicht gepfiffen. Lattenschuss. Also hier geht's ab. Ich glaube, Leuzigen spielt hier zum ersten Mal mit Linienrichter. Aber gell? Gell? Leuzigen in der Hälfte. Oh. Oh! Der ist nicht sauber geklärt. Der ist noch da. Der ist noch heiß. Oh, der hat mal höher gespielt. Oh! Oh! Ai! Was? Offset. Offset geht auf Zürich. Ist es korrekt, dass Ja, Offset das 3. ist Juli korrekt. Konzert in der Halle hat? Perle? Ja. Ist es Otto Graffiti? Jetzt bist du gerade hier gelandet. Was sagst du? Wer gewinnt jetzt? Iliria. Iliria. Aber wie lange geht's, bis das erste Goal wird passieren? Wo ich warte. Ich sage, es geht noch 3 Minuten. 3 Minuten, dann kommt Goal. Ey, es sieht sehr schön aus hier mit dem Hintergrund. Du bist oh, schon? Was sagst du zum Match bisher? So ein schöner Mann. Ein langweiliger kann es nicht sein. Er hat genau einen Goalschuss gehabt. Ja. Aber jetzt ist hier Goal! Was würdest du gerade lieber schauen? Der Solothurner Cup Halbfinale oder Frankreich Frauenmannschaft? Bro, es geht nichts über ein gutes Frauen-Frankreich-Spiel, Bro. Das weißt Wir haben heute U19 geschaut. U19 Schweiz gegen England. Darfst du das im Vlog sagen? du. Darfst du das sagen? Das Internet vergisst nie. Bro, vertrau mir nicht gut. Also, Was schon 78 Minuten Huren Goal von der Rechte. von wem? Jetzt mit Emanuela Pfister oder so. Okay. Hey, unser Kolumbianer ist auch da. Maestro. Ich sage, es wird das. Oh. Ich glaube daran, dass Leuzigen dort Überraschung geschafft hat. Oh. Haben wir hier einen Top-Goalie? Nein. Sagen wir jetzt mal. Ciao. Es ist Cup-Final. Du bist ja auch Goalie. Würdest du jetzt lieber dich ins Goal stellen oder den Nicola Tritibach? Du wärst Trainer, weißt du, was ich meine? Ich weiss genau, dass er das Video sicher wird schauen, wegen dem sage ich Dritte. Ah. Eben nur wegen dem Video, eigentlich würde er sich selber aufstellen. Aber muss man ja, man muss die Selbstsicherheit als Goalie haben. Kurz, jetzt, weißt du, das ist etwas, was ich auch in meinem Blog haben. Essen bewerten, von 1 bis 10. Wie gut ist das jetzt? Bis so lange, 20 Minuten Match, Burger, perfekt. Wir sehen uns. Ich laufe Gym Champ. Oh. Was tippst? Tipps, Und ja. was tippst du wo rein? Nein, Oh! Der hat dich ja fast reingedreht. Hey. ich Bro. Er hat sich mit einem Hang an der Stange. Du hebst ja auch manchmal mit einer Hand an einer Stange. Hey, mein Humor ist heute on point. Mach's rein, mach's nicht, schneid nicht raus, mach das rein. Mach's rein! E-Metaller schon. Hä? E-Metaller. Also, wir haben jetzt, weil das Spiel nicht so läuft, den ehemaligen Leuzigen-Spieler, eine riesen Legende. Erzählen Sie mal, wie ist das Gefühl, wenn man das Leuzigen-Logo auf der Brust hat? Leuzigen Logo ist okay. Ist okay. Uiuiui, das schauen alle Leuzigen-Fans, Mann. Ja, ich weiß ja nicht. Ist lang her, weißt du? Ah, okay. Ich war 12 gewesen, Mann. Aber bist du heute für Leuzigen oder sagst Ja, klar. du auch mal für die Chippis? Sicher, in meinem Herz, weißt In deinem Herz, in deinem Herz. Weißt du, wie viel wird's? Muss ich filmen, was passiert? Er steht auf dem Stuhl. Netz wird repariert in Leuzigen auf dem Kreuzsack. Ich habe schon viel gesehen. Das ist auch noch mein Solothurn. Ich komme zurück. Was sagst du, wie viel wird es heute? 3-1 Iliria. 3-1 Iliria. Wer sagst du, wer ist der beste Spieler von Iliria? Der Goalie, muss ich sagen, immer der Goalie. Mal, der Nicola Trittibach, der hat mal drei Penalties in einem Cup-Final gehabt. Das ist übrigens der einzige Fun-Fact, den ich von diesem Match weiss, und den erzähle ich allen. Sie haben gesagt, du bist mein Mann, wenn es darum geht, Sporttipp sagen. Sporttipp sagen? Also nicht sagen, einfach bewerten, wie meine Tipps. Ah ja, ich tue es nicht bewerten, warte. Zuerst mal muss ich kurz sagen, ein Update aus Grenchen. Spielen sie in Grenchen? Ein Update aus Grenchen. Subigen führt 1:0 gegen Grenchen. Fuck, es ist in Subigen. Subigen führt 1:0 gegen Grenchen. Im anderen Cup-Halbfinale. Das heisst, momentan spielt entweder Leuzigen oder Iliria gegen Subigen. Dort werden wir auch dabei sein. Ich sage, in einer halben Stunde solltest du... Oh. Solltest du hier auf den Platz steppen für ein Offset-Ticket? Was soll ich machen für ein Offset-Ticket? Er will den Flitzer machen. Hä? Ja, und? Ich gebe denen jetzt 5 zurück. Wer will sächeln? Wer? Auf Nennikofen? Scheiße. Ja, und das ist dann wirklich scheiße. So, jetzt go. Wenn man So, das Goal jetzt go nicht flitzen. sieht. Und jetzt go flitzen, mit denen go 1-0 jubeln. für Iliria. Wenn jetzt mit denen go jubeln. Nein, jetzt habe ich wegen dem das 1-0 verpasst. Wow, der Ball ist ein bisschen kurz. Der wird gerade wieder zurückgeschlagen. Der geht fast auf Solothurn zurück. Ich sage euch ehrlich, jetzt wird es verdammt schwierig für Leute, hier noch irgendetwas zu reissen. Also wenn es jetzt noch zwei, drei Mal klopft, dann bin ich sicher weg von hier. Nicht, weil ich Leuzigen nicht vertraue. Es läuft halt noch Champions League. Freistoß für Iliria, gute Position. Die haben ein, zwei Schützen. Ich habe mal gehört von einem Miatu Sasso. Ich sage, der Matt dürfte. Nein, er schießt nicht mehr. Ah, mal, er steht dort. Er schießt aber nicht. Wow. Ich habe mich hure gefreut. Macht ihn. Nein! Scheiße, fuck. Hopp, Leuzigen. Oh. Eckball, Eckball, Leuzigen. Es gibt eine weitere Chance. Alles Joel! Silas, der muss, hä? Nein. Die haben hier ein paar Varianten eingegeben. Jetzt. Der geht. Ich sage dir. Ui, mach ihn! Ui, ui, Penalty! Penalty! Update aus Subigen. Es ist 1:1. Das heisst, Grenchen hat nachgezogen. Es ist Zeit für die zweite Halbzeit. Mal schauen, ob Leuzigen hier noch irgendetwas töpft. Also ich denke ehrlich gesagt, das ist so enttäuscht. Hey, habt ihr gezahlt, Eintritt? Ja, nein. Es ist auf Kamera. Ich bin fame geil über das Video. Etwas Also sind noch ich bin der Einzige von da, der noch an Leuzigen Du bist glaubt. der Einzige, der falsche Hoffnungen hat. Alter. Er hat es von Anfang an gesagt. Ich glaube, Arda Güler 1:0. Hat er das Video noch? Sehen wir es noch? Ja. Ja. Real, Mann. Wer ist alles für Real? Bist du für Real? Ja. Bist du für Real? Nein, ich bin Nein, ist PSG-Fan, Bro. Verpiss dich, Bro. Nein! Wie habt ihr den? Wie hat er den gerade gegeben? Was sagst du als Goalie dazu? Krank. Brandon, ich brauche einen guten Spruch, um gegen Schiri zu gehen. Oh, Gegen welchen Schiri? Ja, gegen den auf dem Platz. Ich muss jetzt Ist das schlecht? Ja, sag ich etwas. Bro, Schiri ist kack. Ja, was wollte ich schreien? Schiri KKK. Nein! Aha, du ich musst brauche einen Spruch, Bro. Du Bro, er hat gerade alles gezählt, Bro. Ich brauche einen Spruch gegen Schiri, Bro. KKKK. Ist gut, schreib's mir auf, ich lese es morgen, ist gut. Du musst sagen, Ref! Ref! Sag, mach deine Augen zu, so wie vorhin. Du bist doch Schiri. Du bist mein Lieblingsschiri. Nein, oh mein Gott, im Fall das dort hinten. Das ist einfach der Dingenspieler, der Isaiah Martinez, Mann. Ey, falls so irgendein Scout zuschaut, geht mal dieser Dingen schauen, der ist verdammt gut. Ja, kurz Arsenal weiß noch oder nicht gut. Ui, der ist schön reingedreht, du. Nein, aber nein, aber nein! Nein! Nein, ich glaube es nicht, Mann. Hey. Nein, aber ja, irgendwann muss er doch einfach rein, Mann. Das ist unglaublich. Nein! Hey, jetzt sind wir hier zu Leuzingen und dann macht er nicht mal die Kiste. Ja, aber du bist schon gegen Leuzingen, bist nicht für Leuzingen. Mal, hopp Leuzingen! Hey, jetzt, hey, ich glaub's einfach nicht. Gehen wir morgen da. Hey, nein, warte. Das ist schon fast Rassismus umgekehrt, das machen wir nicht. Alles keep calm, keep good. Hey. Hey, aber das ist jetzt nicht so eine Reaktion gewesen, dass du es nicht so ungern hast eigentlich. So, Was läuft, Jungs? Also ich bin für die Bessere, also für die Rote. Wer sind die Roten? Ja, Liria. Liridon, Liridon. Und die Champions League, ich habe gerade gesehen, bei Real wird es knapp, denn ich habe gerade zu Paris gewechselt, sofort überwiesen. Ah, so ein Erfolgsfan. Ich bin ein Erfolgsfan. Riesig, riesig. Nein, ich habe es wieder nicht getroffen. Ich brauche die WOCam von Leuzigen. Zuergo, was ein Halbvolley. Perfekt unter die Latte. Oh, es war verdammt krank, Mann. Ey, ich habe eine Frage. Was ist die Mehrzahl von Palmen? Palmen, ne? Stimmt nicht. Die Palmen. Was ist die Mehrzahl von Koffer? Köffer. Köffer. Nicht. Chris, was ist die Mehrzahl von Koffer? Die Koffer. Koffer? Er sind Koffer. Koffer ist ja richtig. Nein, die Koffer. Wir brauchen noch Ausländer. Was ist die Mehrzahl von Koffer? Ich bin da draußen. Auf Schweizerdeutsch oder auf Hochdeutsch? Egal, wir lassen es sein. Man merkt, es ist echt schwierig, Mann. Es ist echt schwierig. Sagst du Koffer? Nein, das habe ich nie gesagt. Habe ich nie gesagt. Mehrzahl von Koffer. Koffer. Koffer, ah. Wie hast du gesagt? Aber lass mal, was ist Plural? Von was? Plural. Was ist Plural? Was bedeutet Plural? Mehrzahl. Okay, was heißt Singular? Bro! Ich bin neu da, ich bin neu da. Ich bin neu da, das ist Ich bin neu da, ich bin neu da. Eins muss man aber sagen, Leuzigen schlägt sich echt nicht schlecht, für dass die zwei Ligen noch unten dran spielen. Also definitiv Drittliga-Kandidat und wäre verdient, wenn sie jetzt würden aufsteigen würden. Riesige Aktion! Riesig! Das ist 3:0. Ich würde sagen, durch. Ist es die Rolle gewesen? Riesenlegende von Iliria, Mann. Der hat alles Part, Mann, für diesen Verein. Unglaublich. Ja, der Match ist fix gelaufen jetzt, Mann. Was machen wir? Was ist der Plan? Also, es steht jetzt 3:0 für Iliria und wir finden den Match wirklich scheiße. Scheiße ist er nicht, ey. Für mich? Lass mal, sie haben uns hier eingeladen, Ja, es ist wunderschön. Sie haben dich eingeladen, nicht mehr. Wir eigentlich auch nicht. Jetzt bist du auch im Vlog. Yes, sir! Und wir sind jetzt auf die schlaureiche Idee gekommen. Schlaureich? Schlaureiche Idee, dass wir auf saubere Verlängerung gehen schauen. Let's go. Also, er macht den Übergang. Wir sind in Subigen, Mann. Let's go. Was eine Göpp-Nacht. Nein! Bro, wir sind gerade von Leuzigen hierher gefahren. Nein, die machen einfach das 2-1 in der, keine Ahnung, 89., 88. Minute. Und jetzt ist die Chance relativ gross, dass wir für Leute hierher sind gefahren. Und jetzt nicht einmal auf Video. Subigen muss noch einen machen. Achtung, Achtung! Nein! Nein! Echt Tank verschwendet, Mann. Einfach Tank verschwendet. Ziehen wir noch. Ziehen wir noch. Scheint so krank, erste Halbzeit bei Real. Ich bin natürlich noch kurz beim Real fertig schauen, richtig krank. Bei diesem Vlog vorbei. Leider ein bisschen zu früh gegangen bei Iliria Leuzigen. Zwar kein Goal mehr passiert, aber ich habe gehofft, dass in Subigen noch irgendetwas Krankes passiert. Alles verpasst. Auf jeden Fall, merci vielmals Leuzigen, haben wir können kommen. Merci vielmals an alle, die dort waren. Und eigentlich nur merci für den ganzen Support. Wir sehen uns bald. Jo, wirklich. So bald wie möglich. Peace out!